Hallo, Gnome 3, eine neue Suche hinzufügen. Sobald man den Aktivitätenmodus wählt, erscheint oben rechts eine Sucheingabe mit dem Text Suchbegriff eingeben. Gibt man etwas ein, zum Beispiel hier Gnome, wird in den Anwendungen Einstellungen bei den Kontakten und bei der Dokumentverwaltung danach gesucht. Ebenso erscheinen unten zwei Buttons. Hier Wikipedia und Google, die es ermöglichen, dass nach diesem Eintrag auch in einer Suchmaschine gestöbert wird. So zum Beispiel bei Wikipedia. Die Suchmaschinen findet man im Verzeichnis User, Share, Gnome-Shell, Open-Search-Providers. Und da sind die beiden XML-Dateien. Um eine neue Suche hinzuzufügen, kopiert man einfach eine Datei und modifiziert die neue. Mittels Befehl, bei Fedora geht das so: su Leerzeichen minus c Leerzeichen in Anführungszeichen cp für das Kopieren und die Datei hier rein. Und nochmal die gleiche Datei. Da rein und den Namen verändern. Zum Beispiel für die neue Suche DuckDuckGo. Für die Suchmaschine DuckDuckGo.com. Und da ist die neue Datei. Dann modifizieren mit dem Texteditor Nano. Per Befehl su Leerzeichen minus c Leerzeichen in Anführungszeichen Nano und danach die Datei, die man verändern möchte. Okay. Dann einfach modifizieren. Zum Beispiel Kurzname hier. DuckDuckGo. Go. Beschreibung. Damit es schnell geht, auch mal kurz. DuckDuckGo. UTF-8 kann ich lassen, alles andere auch. So, die URL. Da ist die Suchmaschine. Um die Such-URL herauszubekommen, gebe ich jetzt einfach mal was ein. Und da ist die Such-URL. Das Muster übernehme ich einfach in die Datei und verändere den Eintrag Template ist gleich HTTP S Doppelpunkt Schrägstrich Schrägstrich dann DuckDuckGo.com dann Fragezeichen Q ist gleich und dann Klammer auf, Search Terms, Klammer zu und so weiter und so fort. Und das war's auch schon. Dann Speichern mit Steuerung A. Und nach einem Neustart mit Alt F2R ist DuckDuckGo nun ebenfalls mit dabei. Also Editor beenden mit Steuerung X, dann Alt F2 und R. Okay, Eingabe, Gnome und da ist DuckDuckGo. Draufklicken und schon wird gesucht. Die Funktionen für die Suche in JavaScript geschrieben befinden sich in den Dateien User, Share Gnome-Shell, JS, UI, dann Search.js und Search-Display.js. Das Aussehen kann man in der Datei User, Share Gnome-Shell, Theme, und Gnome-Shell.css beeinflussen.
zwei Beispiele hier einfach mal. Auch wieder die Datei verändern mit SU, Leerzeichen, minus C, Leerzeichen, Anführungszeichen, Nano. Und dann die Datei einfach ins Terminal ziehen. Okay. Also wie schon gesagt, zwei Beispiele hier. Im Bereich Searchbox. Mal sehen, ob ich die schnell finde. Hier ist der Bereich. Also im Bereich Searchbox unter Search Area kann ich zum Beispiel die Hintergrundfarbe der Suchbox verändern. So gibt es hier einen neuen Eintrag, zum Beispiel Background minus Color, Doppelpunkt Red, also für Rot. Und im Bereich Search Results und Punkt Dash Punkt Search Punkt Dash minus Search minus Button gebe ich jetzt einfach auch mal ein Background minus Color Doppelpunkt Green am Ende Semikolon. Okay. Dann wieder speichern mit Steuerung O und dann einfach ein Neustart. Alt F2R. Und so hat sich die Hintergrundfarbe verändert. Einmal von der Suchbox. Hier ist die Hintergrundfarbe rot. Und dann auch von den Buttons. Hier ist die Hintergrundfarbe grün. Natürlich sind noch mehr Veränderungen möglich, aber die zwei Beispiele sollen hier reichen. Ciao und viel Glück!